Altssyrische Ballade von Josef Viktor von Scheffel Im schwarzen Walfisch zu Ascalon, da trank ein Mann drei Tag, bis dass er steif wie ein Besenstiel am Marmortische lag. Im schwarzen Walfisch zu Ascalon, da sprach der Wirt, Halt an, der trinkt von meinem Dattelsaft mehr, als er zahlen kann. Im schwarzen Walfisch zu Ascalon, da bracht der Kellner Schar in Keilschrift auf sechs Ziegelsteinen dem Gast die Rechnung dar. Im schwarzen Walfisch zu Ascalon, da sprach der Gast, Oh weh, mein bares Geld ging alles drauf im Lamm zu Ninifee. Im schwarzen Walfisch zu Ascalon, da schlug die Uhr halb vier, da warf der Hausknecht aus Nubierland den Fremdling vor die Tür. Im schwarzen Walfisch zu Ascalon wird kein Prophet geehrt, und wer vergnügt dort leben will, zahlt bar, was er verzehrt.